Der erste Tag der kalten Zeit Versuch mein Bestes Mir hilft Ich komm immer noch nicht ran Ganz klar, wir brauchen Spikey Ja, so kommen wir nicht weiter, Freunde Suchen wir Spikey Spikey Wir haben Spike gesagt, dass wir hier sind Ich weiß, dass er es weiß Manchmal frage ich mich, an was er überhaupt so denkt Oh ja, das tu ich, das tu ich Baumsterne Aber sie singen nicht mehr ihr altes Lied Irgendwas ist anders Egal, Baumsterne sind Baumsterne Es geht doch nichts über Baumsterne, um einen Tag zu beginnen Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag Vor uns liegt ein wunderschöner neuer Tag Und die helle Scheibe leuchtet weit Kommt und spielt mit mir Abenteuer lebt man hier Und immer finden nach Hause wir In einem Land vor unserer Zeit Vor unserer Zeit Ich komm Ich komm fast ran Gut Noch kleines Stück Alles in Ordnung, Kinder Außer der Tatsache, dass wir kalt, nass, hungrig und erschöpft sind Ist alles in Ordnung Danke der Nachfrage Ich hasse die kalte Zeit Daran ist überhaupt nichts Gutes Und die hartes Wasser Naschereien? Hartes Wasser Naschereien? Was ist denn das, Meister Plattnase? Hartes Wasser Naschereien sind süße Blasen eingeschlossen von hartem Wasser Ach, gute Güte Ich glaube, so etwas habe ich noch niemals gefuttert Das überrascht mich nicht Hartes Wasser Naschereien kann man nur am ersten Tag der kalten Zeit finden Ach, das ja heute Vielleicht können wir sie erfinden Ach was, Schnickschnack Diese hartes Wasser Naschereien sind doch Hirngespinste Nein, Vater Dreihorn, ich muss dich korrigieren Das sind keine Hirngespinste Ach ja? Also, wenn es sie wirklich gibt Warum habe ich sie dann noch nie gefunden? Weil sie sehr schwer zu finden sind Das ist nicht witzig Baumnaschereien Und Wasser Naschereien Baumnaschereien Manchmal glaube ich, Vater Dreihorn liebt es sich zu streiten Sehr rass Ja? Little Foot Genau wie die zwei Sie sind alle so sehr damit beschäftigt zu reden Dass sie den Gesang der Baumsterne nicht hören können Da ist schon wieder dieses neue Grünfutterlied Wenn die hartes Wasser Naschereien so schwer zu finden sind Wie kann man sie dann finden? Na ja, man muss auf einem bestimmten Berg am Rande des großen Tals nachsehen Das ist keine leichte Reise Das hat uns doch noch nie abgehalten Also, um sie zu bekommen, müsst ihr zu dem Baum mit den zwei Stämmen gehen Baum mit zwei Stämmen, klar Von dort aus haltet ihr euch rechts und lasst den Berg links liegen, bis ihr zu dem Wasserfall kommt Zum Wasserfall Geht hinter den Wasserfall um die große Klippe herum bis zur stürmischen Schlucht, Kinder Stürmische Schlucht, ja Und dort, ganz oben findet ihr sie mit etwas Glück Seht ihr? Selbst er weiß nicht einmal genau, wo sie sind Klingt, als wären sie schwer zu finden Sicher, aber dafür sind sie auch die leckersten Leckereien, die ihr euch vorstellen könnt Zuerst sind sie kalt und knackig Aber wenn ihr in sie reinbeißt, dann sind sie saftig und süß Oh, das sind sicher die wohlschmeckendsten Dinge, die ich nicht gegessen hab Na ja, wenn man auf süße Sachen steht Pah, also ich hab sowas noch nie gesehen Du solltest den Kindern nicht von Sachen erzählen, die es nicht gibt Tja, du musst ja nicht daran glauben, wenn du nicht willst Ich glaube ihnen, Meister Plattnase Und ich möchte versuchen, sie zu finden Wenn ihr mir eine hartes Wasserbaumnascherei bringt, teile ich mit euch meinen Baumsternanteil Also, wenn ihr mir eine hartes Wassernascherei bringt, dann gebe ich euch alle Baumnaschereien des großen Tals Wirklich alle? Äh, naja, also, ähm, also, also, ähm, alle, die ich finden kann Hey, das hört sich gut an Ja, ja Was ist denn jetzt schon wieder los? Machen alle mit? Ja, zischen wir los Los, zischen? Wohin denn? Hm, ich weiß, was das bedeutet Auf Abenteuerreise gehen wollen sie und finden's wunderschön Sie wollen Abenteuer sehen und ich weiß nicht wieso Doch sowas interessiert mich nicht Ein Baumstern, das ist was für mich Doch sie wollen ja immer nur auf Reisen gehen Was sie auch machen, eins ist klar Es bringt uns alle in Gefahr Jetzt gehen sie los Was mach ich bloß Was mach ich bloß? Auf Abenteuerreise gehen, das find ich ganz und gar nicht schön Ehrlich gesagt find ich das blöd Selbst Spiky will die hartes Wassernaschereien suchen Japp, japp, japp Hm, naja, was soll ich machen Ah, das neue Baumsternlied wird lauter Da ist er Hm, von hier kommt das nicht Das neue Baumsternlied kommt von irgendwo anders höher Ah, es kommt von da drüben Hm, wollen wir nicht lieber da lang gehen Hm, ja toll, das gefällt mir Hm, da ist es schon wieder Wir gehen hier lang, Spiky Ja, das tun wir, das tun wir Hm Spike! Sch, wenn lautes Geräusch dann hartes Wasser manchmal runterfällt Und macht ganz großes Gerutsche von die Berg auf uns Hm Hm Wow Wie wollen wir denn dahinter gelangen? Na ja, wir besser gehen vor die Wasserfall herum Nein, Petri Meister Plattnase hat gesagt, wir sollen hinter dem Wasserfall gehen Oh, die streiten sich schon wieder Muss das wirklich sein? Der Wasserfall ist so laut, dass man gar nichts anderes mitkriegt Spike, jetzt lauf nicht dauernd weg und bleib bei uns, verstanden? Hm, äh Ist das kalt? Das Wasser ist selbst für einen Schwimmer zu kalt Oh ja, oh ja So schlimm war das doch gar nicht, oder? Äh, also ich finde schon Da, da Große Klippe vor uns Stürmische Flucht auf andere Seite Wieso stürmische Flucht? Petri, es heißt stürmische Schlucht Ist völlig egal, wie heißt Hauptsache wir gefunden Jetzt mir auch klar, warum heißt stürmische Schlucht Ja, von da kommt das neue Baumsternlied Hier sind wir goldrichtig Nein, Petri Meister Plattnase hat gesagt, wie Petri Seht mal, wo Spike hinläuft Wenn er das kann, dann können wir das auch Wir können? Wir wissen's nicht, bevor wir's tun Ja, auf geht's Endlich, wir sind oben Und wo sind jetzt die hartes Wasser-Naschereien? Hier oben sind die doch garantiert nicht Meister Plattnase hat gesagt, dass man sie schwer findet Vielleicht wir alle müssen besser suchen Ja Ja Oder mein Pab, sie hatte wie immer recht Und es gibt sie überhaupt nicht Hm Wo kommt das her? Es ist ganz laut, so als würde ich direkt davor stehen Meister Plattnase hat sich das doch nicht ausgedacht Sie müssen hier irgendwo sein Ihr zu laut Oh nein, es gibt sie nicht Und ob es sie gibt Es gibt sie nicht Es gibt sie doch Es gibt sie nicht Nicht zu laut reden, Freunde Es gibt sie doch Es gibt sie nicht Es gibt sie doch, ganz klar Es kommt von hier irgendwo Das neue Lied kommt von den süßen Blasen, die von hartem Wasser eingeschlossen sind Das müssen sich die anderen ansehen Freunde, hartes Wasser runterfällt Oh nein Oh doch Oh nein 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 Oh ich Oh oh Steinrutschen Aaaaaah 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 Haltet euch, Freunde Ich komme Aaaaaah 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 So was passiert immer Wenn wir auf abenteuer Reise gehen Aaaaaah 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 Spiky, bist du das? Spiky? Danke, Spiky. Hey, wir sind auch noch hier. Spiky, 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 Spiky. Spiky, Spiky, Spiky. Spiky, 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 Spiky. Spiky, Spiky, Spiky. Spiky, Spiky. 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 Nein, es gibt sie nicht. Es gibt sie doch, Zera. Schon jeder Streit. Es tut mir leid. Doch ich finde, das geht zu weit. Es liegt was Selbnis in der Luft. Ein wirklich ganz besonderer Duft. Los, kommt, Freunde, mir prach. Hört auf zu streiten. Lasst den Kach. Ich glaub, Spike sagt, los, kommt mir nach. Freunde, kommt mir nach. Ich weiß ja nicht, was ihr macht. Aber ich geh mit Spikey mit. Was immer ihr auch zu sehen erwartet, es ist ein Blick wert. Ja. Aber wenn noch andere Rutsche auf uns rauf fallen. Oh, wartet auf mir. Hartes Wasser, Naschereien. Alle sind glücklich und zufrieden und futtern um die Wette ohne sich zu streiten. Und keiner muss hungern. Lecker! Ich bin beeindruckt. Ihr habt die Hartes Wasser Naschereien wirklich gefunden. Wenn Spikey nicht gewesen wäre, hätten wir sie nie gefunden. Nein, nein, nein. Da ist was dran. Da ist was dran. Also schön. Hier für euch. Das ist alles, was ich finden konnte. Und was mit die da? Petri, die kriegt keiner runter. Ach ja? Na dann pass mal auf. Ja! Ja! Das hättest du wohl nicht gedacht, hm? Oh. Wieso? Oh. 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 Vielleicht würden sie sich weniger streiten, wenn sie mehr essen würden. Oh. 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 Weißt du, manchmal wünsche ich mir, wir könnten ein bisschen so wie Spike sein. Ja, ich auch, Ruby. Oh ja, oh ja. Oh. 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 Untertitelung des ZDF, 2020